Willkommen zu einem neuen Video mit uns. Willkommen bei Rothausbus. Heute sind wir den letzten Tag in Italien. Ja, den letzten Tag in Italien, weil in 7 Tagen wird unser Auto von Hamburg nach Südamerika verschifft. Deswegen fahren wir morgen los, aber wir müssen vorher noch was an Hermann reparieren. Was? Schon wieder? Ja. Wir haben keine Zeit. Ja, Baby, wir kommen aber sonst nicht an da oben. Wir kommen niemals in einem Stück da oben an. Also, schaut einfach selber. Es ist, das, was wir machen müssen, ist echt gefährlich. Und ich will es eigentlich selber nicht mehr machen, aber wir müssen es machen. Los geht's nach dem Trailer. Wir sind Rothausbus. Ich bin Alessandra. Und ich bin Björn. Wir haben einen 36 Jahre alten Bundeswehr T3 zu einem Weltreisemobil umgebaut. Immer mit dabei sind Mali und Wilma, unsere beiden Hundedamen. Unser nächstes großes Abenteuer ist Südamerika. Kommt mit und steigt ein. Also bevor es losgeht mit dem Video, möchte ich euch aber nochmal danken. In dem Video, wo ich ein bisschen persönlicher über meine Geschichte gesprochen habe, da sind so viele Kommentare gekommen von euch und so viele mutmachende Kommentare und so schöne Sachen, die mir einfach sehr ans Herz gegangen sind. Und deswegen ja, dafür nochmal ein riesen Dankeschön. Wir freuen uns, dass ihr dabei seid und ja, einfach auch so mitgefiebert habt, das muss ich wirklich sagen. Also wer das Video noch nicht gesehen hat, hier oben, ja, könnt ihr mal reingucken. Und ansonsten geht's jetzt los. Wir stehen echt in den letzten Zügen. Also langsam geht mir der Arsch auf Grundeis, aber natürlich vor Freude. Und ja, aber es gibt noch eine total wichtige Sache, die zu machen ist. Ich habe es euch noch gar nicht erzählt. Ich denke da schon seit wirklich Monaten drüber nach, seitdem wir diese Stoßdämpfer hinten drin haben. Also wer uns verfolgt, wir haben hinten drin Luftstoßdämpfer. Hier oben ist das Video, guckt es euch an. Thema war, wir haben den Bus, der recht schwer ist mit dem ganzen Camping-Einbau und mit normalen Stoßdämpfern hinten ist der so zusammengesackt und wir haben die Sterne angeleuchtet. Das ist natürlich nicht Sinn der Sache und deshalb haben wir entschlossen, dass wir hinten von Monroe diese Luftstoßdämpfer einbauen. Ich bin mit denen auch voll zufrieden, weil wir wieder total gerade stehen, aber ich habe den Wagen bei der Bulli-Zentrale auf die Hebebühne gehoben und dann haben wir gemerkt, dass das ganz schön am Gelenk zieht, weil der Federweg zu lang ist. Das heißt, diese Monroe-Stoßdämpfer sind zwar für einen T3 zugelassen, aber da scheint irgendjemand die Vollahnung gehabt zu haben. Die haben nämlich einen Federweg von 59 cm und der normale T3-Stoßdämpfer, der hat nur einen Federweg von 53 cm. Das heißt, wir haben also ein Riesenproblem. So, dieses Problem kann uns im schlimmsten Fall das Gelenk kaputt machen und dann stehen wir irgendwo in der Pampa in Südamerika, können nicht mehr weiterfahren und das Ersatzteil kriegen wir nicht ran. Deshalb bauen wir uns heute ein Fangband. So. Fangband, also hier erstmal zum Stoßdämpfer. Hier ist der Stoßdämpfer. Zusammengefahren sieht der toll aus, aber ausgefedert ist er eben zu lang. So, und jetzt wollen wir ein Fangband bauen. Und zwar hatte ich hinten drin noch einen Gurt, also einen letzten Sitzgurt. Und da der Wagen eh nur auf 2 Sitze angemeldet ist, ist das völliger Blödsinn. Ich brauche ja hinten drin den Sitz nicht, darf so eh nicht fahren. Der war auch nur auf einer Seite befestigt. Und da wir immer noch bei der lieben Mama von Alessandra sind, also bei Lucia, die ganz toll nähen kann, werden wir dieses Fangband, ja, wie soll ich sagen, also diesen Gurt hier doppelt nehmen. Genau bei 53 cm hier ein Loch reinmachen, hier ein Loch reinmachen, das Ding fest vernähen und dann seitwärts auf der Seite von dem Stoßdämpfer anbauen. Das heißt, der hat ja unten ein Auge, oben ein Auge, da geht eine Schraube durch, dementsprechend stecken wir die Schraube erst durch das Fangband durch, dann durch den Stoßdämpfer, dann schrauben wir ihn fest. Hier kommt natürlich eine Unterlegscheibe hin und dann sollte im Fall des Falles, dass wirklich mal unser Rad in die Luft geht, was ja eigentlich nicht passiert, außer du fährst durch ein mega Schlagloch durch oder eben Offroad, wo der Wagen halt wirklich mal mit einem Rad in der Luft ist, dann fängt der Gurt diese 53 cm ab. Und das heißt, wir haben am Ende nicht das Problem, dass der Wagen zu weit ausfedert und wir uns das Gelenk kaputt machen. So, das Ding bauen wir jetzt. Ja, und dann sollten wir das Problem behoben haben. So, für das Fangband habe ich ja gesagt, nehme ich den Gurt. Der wird so bemessen, dass wir von hier Loch bis Loch
53 cm haben. Und dann werden wir den, also Lucia wird den hier oben noch mit einem dritten Teil Stoff vernähen. Und dann werden hier Löcher reingebrannt mit einem Lötkolben. Und das wird dann alles vernäht über Kreuz, sodass wir dann einen wunderschönen fetten Gurt haben, der das Rad ohne Probleme hält und uns hoffentlich die nächsten Jahre, auch wenn wir Offroad gehen, gute Dienste bereitet. Warum ist es so wichtig? Wenn das Gelenk kaputt geht, sind wir gearscht. Und zum anderen ist es eben auch wichtig, dass wir noch einen negativen Federweg haben. Das heißt, wir dürfen nicht zu kurz machen, weil sonst haben wir ja keinen Fahrkomfort und unser Antriebsrad könnte bei einer blöden Bodenwelle einfach durch Zufall mal in der Luft sein. Und dann kommen wir einfach so nicht weiter. Gut, wir haben eine Sperre, können da rausfahren, aber nichtsdestotrotz wollen wir natürlich auch noch einen Negativfederweg haben. So, schneiden lässt sich der Gurt ja total easy. Nur reißen tut er nicht. Und deswegen habe ich mich entschlossen, den Sicherheitsgurt zu nehmen. Ich brauche ihn eh nicht mehr und müssen wir nichts extra kaufen. Wichtig ist nur, die Enden mit dem Feuerzeug zu verbrennen, damit der eben nicht aufgeht. So, jetzt haben wir die Enden sozusagen mit dem Feuerzeug verschmolzen. Guckt euch das mal an hier, dass es schön glatt ist, da keine Faser mehr rauskommt. Und Gleiches machen wir mit den Löchern, dafür nehme ich einen Lötkolben, einfach damit es gleich versiegelt ist. So, und dann sollte das also sozusagen auch halten. Lucia wird uns das dann noch schön über Kreuz vernähen, sodass wir dann eine schöne Kraftaufnahme haben. Und dann sollte das als Fangband komplett ausreichen. So, damit wir hier 54 cm Federweg kriegen, müssen wir also ein Loch machen. 2 cm zum Rand von hier und 2 cm zum Rand von dort. So, das heißt, wir brennen hier in der Mitte ein Loch mit dem Lötkolben rein. Machen am Ende eine Schraube rein, damit wir dann Platzhalter haben und Lucia weiß, wo sie nähen soll. So, fangen wir mal an, ob das funktioniert. Ich bin gespannt. Hier guckt euch das an, einen dicken Lötkolben, zack, bumm, ist das Loch drin. Das Loch von den Stoßdämpfern ist natürlich ein bisschen größer, aber das brennen wir später noch mal rein. Das machen wir jetzt gleich. So, Nummer 1. Und jetzt kommt Nummer 2. Exakt, von Auge zu Auge 53 cm. Hier kommt Gurt Nummer 2. Ist ja jetzt einfach. Legen wir Gurt Nummer 1 oben drauf. Und wir reden ja hier nicht über Millimeter, also wir haben hier schon Zentimeter Toleranz. Das heißt, hier kommt Loch Nummer 1 rein. Hier kommt Loch Nummer 2 rein. Jetzt bloß nicht am Plastik verbrennen, weil das tut weh wie Sau. So, die Löcher sind drin. Hat super funktioniert. Jetzt ist es noch ein bisschen dick, das muss ich ja so ein bisschen pressen mit ein bisschen Hitze, weil das nervt mich, dass es so dick jetzt ist. Und Lucia wird uns dann hier um das Loch drumherum sozusagen nähen, das hier nochmal verstärken und den gesamten Gurt im Zickzack verstärken, sodass wir dann sozusagen die doppelte Wirkung haben. Und dann sollten wir zumindest mal als Sicherheit, dass das Rad nicht ausfedert oder zu weit ausfedert, sollte das ausreichen. Ja, dann machen wir das mal und danach bauen wir es ein. Cool,
sind fertig. Lucia hat mal wieder absolute Nähkünste bewiesen. Der Mega-Knaller, die sind doppelt zusammengenäht und sowas von stabil. Also genau das, was ich wollte. Die kommen jetzt da unten rein. 19er Schlüssel, einfach gemacht. 2 Schrauben gelöst, Unterlegscheibe drauf, an den Stoßdämpfer und dann sollte der Stoßdämpfer gesichert sein. So, Fangband ist drin. Guckt mal da, könnt ihr das sehen? Ja, wunderbar. So, da oben Unterlegscheibe. Hier ist ein bisschen Luft gelassen, die wird aber nicht brauchen. Die brauchst du wirklich nur beim vollen Ausfederweg. Deswegen hier auch der Kabelbinder drin. Und dann haben wir genug Abstand zum Rad. Das ist das Wichtigste, dass es nicht am Rad schleift. So, wunderbar, da seht ihr das. Und unten wieder im Stoßdämpfer drin. Perfekt. Ja, es ist soweit. Leute, morgen geht's los. Ab Richtung Deutschland. In 7 Tagen verschiffen wir unser Auto. Das heißt, die Aufregung steigt. Und es gibt noch letzte kleine Kinderkrankheiten, die wir zu erledigen haben. Wer uns verfolgt, weiß, dass wir bei unserer letzten Tour über die Alpen, ich habe das mal hier oben verlinkt, bei unserer letzten Tour über die Alpen ist uns der Schlauch von der Dieselölleckleitung, Diesellecölleitung, wie auch immer, also sprich der Überlauf von dem zu viel Diesel im Motor, was dann zurück in die Pumpe läuft, abgeflogen, das erste Mal. Und seitdem fliegt er uns wirklich, man kann so sagen, ja, alle 200 Kilometer platzt uns der Schlauch. Ich habe schon gedacht, das ist der Injektor. Es kann also, den prüfen wir jetzt auch noch mal durch, ob der letzte Injektor am Arsch ist, aber wollen wir auch nicht zu technisch werden. Auf jeden Fall ist dieser Schlauch, den wir da haben, auch der falsche. So, ich zeige euch das mal. Und zwar, guckt mal hier, das ist der Schlauch, den ich die ganze Zeit verwende. Ein Gummischlauch, den habe ich im Zubehörteil Versand gekauft und der hat vorne genau diese Öffnung. Und jetzt guckt mal hier, das ist der originale Schlauch. Das heißt, der originale Schlauch, der auch mit Textil ist, hier sieht man das ganz toll, ne? Der ist mit Textil, der ist ohne Textil, der ist mit Textil, der ist viel kleiner, also der hat ein viel kleineres Loch. Da braucht man sich nicht wundern, dass der große Schlauch also eben ab und zu abfliegt und dann eben der Diesel uns unten aus dem Auto rausläuft. Jetzt werde ich diesen Schlauch hier montieren, also den Textilschlauch, und dann hoffen wir, dass wir diesmal ohne Probleme über die Alpen kommen. Wie ihr wahrscheinlich an meinen Klamotten sehen könnt, ist der Sommer auch vorbei. Das heißt, wir freuen uns total auf Südamerika, weil da jetzt Frühling ist. Das heißt, wenn wir da im September, also jetzt in 7 Tagen das Auto verschiffen, am 14.10. kommt er dort an. Das heißt, wir haben dann dort April, sozusagen, auf der Südhalbkugel. Und dementsprechend freuen wir uns, dass zwar der Sommer hier zu Ende geht, aber wir direkt mit dem Frühling wieder weitermachen. So, dann kommt mal her. Ich zeige euch, wo das Ding hinkommt. Ich habe ja beim letzten Mal schon ein bisschen getrickst und habe den jetzt einfach hier verstärkt, damit er sich nicht so aufbläht. Damit hat es jetzt auch erstmal gehalten, aber nicht lang genug. Oder zumindest mal vertraue ich dem hier nicht. Und deshalb ja, bauen wir jetzt den neuen ein. Hier haben wir den, alter Schlauch, neuer Schlauch, selbe Länge. Jetzt hoffe ich, dass ich den da reinkriege. So, dann komm mal her, mein Lieber. Gut. Schlauch sitzt. Jetzt müssen wir wirklich los. Es gibt keine Zeit mehr aufzuschieben. Nächste Woche müssen wir Hermann auf das Schiff nach Montevideo bringen. Wir sind super aufgeregt und können es kaum erwarten, unser Südamerika-Abenteuer zu beginnen. Weggehen bedeutet auch, dass man weggeht. Und das ist das Schwierigste, die Familie und die Menschen, die wir lieben, zu verlassen, in dem Wissen, dass es nicht so einfach sein wird, uns wieder zu sehen. Deshalb werden die Umarmungen noch stärker. Das Bewusstsein, dass es ein einzigartiges Erlebnis sein wird, gibt uns den Anstoß, Gas zu geben. Bis nächste Woche. Ciao!